Kapitel 4 Hört dies Wort, ihr Kühe von Baschan, die ihr auf dem Berg Samarias wohnt. Ihr unterdrückt die Schwachen und schindet die Bedürftigen. Ihr sagt zu euren Männern, los, schafft uns zu trinken herbei. Jahwe, der Herr, schwört bei seiner Heiligkeit. Passt auf, es werden Tage kommen, da schleppt man euch an Haken weg, an Fischerangeln die letzten von euch. Durch Mauerbreschen müsst ihr hinaus, eine nach der anderen, und werdet zum Bannort gejagt. Spruch Jahwes. Geht nach Bethel und übt Verbrechen, nach Gilgal und sündigt noch mehr. Bringt eure Schlachtopfer am nächsten Morgen, euren Zehnten am übernächsten Tag. Verbrennt als Dankopfer gesäuertes Brot, ruft zu freiwilligen Opfern auf und lasst es alle hören. So liebt ihr es doch, ihr Israeliten, spricht Jahwe, der Herr. So habe auch ich euch nichts zu beißen gegeben. In euren Städten und Dörfern gab es Mangel an Brot, und doch kehrtet ihr nicht zu mir um. Spruch Jahwes. So hielt auch ich den Regen zurück, 3 Monate vor der Ernte. Auf die eine Stadt ließ ich es regnen, auf die andere Stadt nicht. Das eine Feld wurde beregnet, das andere, das keinen Regen bekam, verdorrte. Von 2, 3 Städten schleppten sich die Leute zu einer Stadt hin, die noch Wasser hatte, doch es reichte nicht für so viele. Und doch kehrtet ihr nicht zu mir um. Spruch Jahwes. Ich schickte euch Mehltau und Getreidebrand, ich ließ eure Gärten und Weinberge vertrocknen, eure Feigen und Olivenbäume fraßen die Heuschrecken kahl. Und doch kehrtet ihr nicht zu mir um. Spruch Jahwes. Ich schickte euch die Pest, wie einst den Ägyptern. Eure jungen Männer wurden im Kampf erschlagen, eure Pferde gab ich den Feinden zur Beute. Ich ließ euch den Leichengestank eurer Heerlager in die Nase steigen, und doch kehrtet ihr nicht um zu mir. Spruch Jahwes. Ich habe das Unterste bei euch zu oberst gekehrt, wie damals bei Sodom und Gomorra. Ihr wart wie ein angekohltes Holzscheit, das aus dem Feuer gerissen wurde, und doch kehrtet ihr nicht zu mir um. Spruch Jahwes. Deshalb handle ich so an dir, Israel, und weil ich dir das alles antun werde, mach dich bereit, deinem Gott zu begegnen, Israel. Denn sieh, er formt die Berge, er erschafft den Wind, er sagt dem Menschen, was er im Sinn hat, er macht das Morgenrot zur Finsternis, er schreitet über die Gipfel der Erde. Er heißt Jahwe, Gott der Allmächtige.